Ich bin dein Antrieb und dein Ziel zugleich. Ich bewege deine Muskeln und lenke deine Gedanken. Ich forme das, was du im Spiegel siehst und das, was du erkennst, wenn du deine Augen schließt. Ich bin der nächste Schritt, von dem du dachtest, der sei zu schwer. Ohne mich veränderst du nichts. Ich verändere alles. Nicht wie hoch du springst, sondern wofür du stehst. Ich bestimme, wer du sein willst. Ich bin deine Stärke. Finde mich und du findest dich selbst.